Auch mit diesem komischen Hasen, oder? Der da rumgeflogen ist und alle Leuten die Kehle durchgebissen hat. War das da? Weiß ich jetzt nicht. So ein eises Kaninchen. Am Ende war das glaube ich fast irgendwie. Das flog da rum und hat jedem die Gurke durchgebissen. Verlieg ihr Abgurk! Lebst du noch, Klaus? Ja, ja. Am Gabelstabler ist aber einer, ne? Okay. Jetzt bin ich tot. Wurm, wurm, wurm! Wurm, wurm! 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 Genut! Wurm! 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 Klude iy! Wurm! Das war's für heute. Scheiße, Scheiße! Na, bl***h, schritte, сука! Patsane, ja er da soviem jeb'u dal! Vali'c'n надо'ego! Was, Pesuch! Einen habe ich. Das ist auch kein Film für Frauen. Das ist nur ein Männerfilm. So viel dünnsches können nur Männer vertragen. Einen habe ich umgelegt, Klaus. Ich weiß nicht, wie viele da sind. Er ist umgefallen. Was ist mit ihm hier? Mit der Brechstange, Alter. Willst du mich verkackern? Er ist ja noch dümmlicher unterwegs als ich. Wollte er Leute mit der Brechstange durchschlagen? War seine... Er hatte eine Quest. Er hatte eine Aufgabe. Er hat er. Er hat mir die Hände aufgelegt. Oh, ja. Er hat die Arschruhe weg. Eee! Eee! Thomas, du bist der russischen Sprache mächtig. Eee! Thomas, du bist der russischen Sprache mächtig. Wieschen dabei, Pachtel! Wo, nun, Pyn! Быстро! Falsche Nummer gelickt. Oh. Oh nein, ich wollte gekonnt rübergleifen. Oh nein, ich habe abgebrochen. Shit. Nein. Stopp. Mach ihn. Brich ab, brich ab, brich ab. Schlaff schön, viel Spaß morgen. Nach Fulda. Nach Fulda. Dann wünsche ich dir eine gute Fahrzeuge. Oh. Oh. Das war mit ihm dann nicht in Ordnung, Alter. Da kommt der Wein wieder Stier höchstpersönlich. Oh. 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 Indeed. Oh. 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 Das reißt noch nicht ab. Klaus, ich bin immer noch am Leben. Hier stapeln sich die Toten. Klaus, ich bin immer noch am Leben. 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 Klaus, ich bin immer noch am Leben.